Warum steht mitten im Wald der Eifel eine Villa, die nie fertiggestellt wurde? Die Frage führt uns zurück ins Jahr 1955. Diese Ruine, bekannt als Adenauer Villa, sollte ein luxuriöses Jagd- und Gästehaus für prominente Persönlichkeiten werden. Ein Industrieller plante es sogar mit einem bombensicheren Keller und einem Helikopterlandeplatz. Und es hieß, Adenauer selbst könnte hier einziehen. Doch als die Gerüchte um eine mögliche Korruption laut wurden, stoppte man den Bau abrupt. Arbeiter verließen die Baustelle eilig. Selbstgefüllte Heizöltanks wurden einfach zurückgelassen. Heute zerfällt die Villa, während die Natur sich alles zurückholt. Was sagt ihr? War das ein Skandal oder einfach nur ein geplatztes Projekt? Lasst es uns in den Kommentaren wissen.